Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2021 Coop-Serie hier auf dem Castle Team Channel. Wir sind mittlerweile bereits schon in Sochi angelangt, Runde 11 von 16. Es geht immer bei mir vorwärts. Monza für mich wieder ein gutes Rennen gewesen. Ich habe mit P8 mal wieder ein paar Punkte können einholen, was sehr nice war. Und ja, beim Castle hat es, was hat's gegeben? Einen Spin hat es gegeben, glaube ich. Ja. Ich schalte so schnell meine Cam einfach gerade aus, Mann. Nein, also für die, die sie gesehen haben, aber ich würde es auch wirklich empfehlen, schaut gerne noch die alte Folge an. Ja, also leider bin ich dort eigentlich schon von der Kerb gekommen, es hat mich ein bisschen weggedreht, was halt sehr viel Zeit gekostet hat. Dementsprechend weiterhin platziert, ich glaube, auf P14 oder 13, glaub, nein, 14, ja, das Rennen beendet. Ja, mal schauen, was jetzt in Sochi möglich ist. Sollte eigentlich in meinem Auto ein bisschen besser liegen als Monza, weil der Renault, beziehungsweise, sorry, Alpine, ist ja nicht gerade so ein Performance-Motor verbaut. Also ist wirklich eigentlich mehr so Abtrieb, Chassis, wo eigentlich etwas geht. Ja, wir schauen mal, was passiert. Wir sind gespannt. Sochi wird wahrscheinlich ein okay, vielleicht sogar ein gutes Rennen. Hoffen wir einfach, dass es nicht kommt regnen. Ja, stimmt. In Sochi habe ich in letzter Zeit immer Regenrennen gehabt. Ich aber noch. Oh Mann. Also, wie gesagt, es geht wieder im Qualifying. Let's go! Let's go! Herzlich willkommen zurück im Qualifying. Ihr seht, wir sind mal noch nicht ganz im Qualifying drin. Aus welchem Grund? Relativ simpel. Training ist gut gelaufen, aber wie immer, wie jedes Mal, will sich mein Motor verabschieden. Und zwar bin ich bei der Control Electronics bereits schon wieder bei 71. Er denkt, also gut, machen wir unsere Auto rein. Die sind alle bei 76, 82%. Also gibt es für mich definitiv schon mal eine Rückversetzungsstrafe, ohne Diskussion. Und zwar, wie sieht es aus? Ich 10 Plätze, glaube ich. Ja, das geht entweder 5 oder 10 Plätze. Also das heisst, ich tue jetzt nur Control Electronics wechseln, obwohl mein Energy Store auch schon bei 60% ist. Und da ICE ist auch schon bei 49. Also ja, im schlimmsten Fall tut es da halt einfach nochmal den ganzen Motor wechseln. Aber unsere Pace bei beiden sieht relativ stark aus. Also, ich bin P1 gefahren, Kasel ist P10 gefahren, hat aber auch locker, ich sage, einen Top 5 Zeit können rausholen. Es könnte spannend werden. Es könnte spannend werden. Ich bin 1,32,2 gefahren. Was hast du gefahren? 1,31,4? Holy shit. Irgend so etwas, ja. Jetzt holen sie raus, ja. There's only one lap of fuel remaining. So. Jetzt komme ich auf meine Hotlap. Nein, ich glaube, sie bin nicht mehr so schlecht gewesen eigentlich. Ich könnte ein bisschen später bremsen hier und da. Ja, mit 1,32 bist du sicher schon mal gut bedient. Ja, mir ist einfach wichtig, was Alonso macht. An dem muss ich mich messen und Stroll ist eigentlich so mein Rival, aber Alonso ist jetzt auf einer Fastest Lap, glaube ich. Der ist, glaube ich, gerade vor dir, wenn du jetzt gerade im Moment gewesen bist. Ja. Ja. Aber der erste Corner richtig ranzig genommen. Trotzdem erste, schnellste Sektor. Schnellste erste Sektor, so. Der Weg rum. Boah, Alonso ist verdammt langsam. Ja, das ist gut. Ah ja, mich gespinnt. Also Gasly ist mal hinter mir, das ist schon mal gut, weil AlphaTauri ist so eigentlich die, die müsste Konkurrenz sein. Ja. 1,31,3, Kollege. What the fuck, Alter. Einfach mal schneller als der Hamilton. Oh, Purple. Sektor 2. Nice. Ah, scheiße und verschenkt. Letzter Sektor. Komm in die Box. Ich habe jetzt irgendwie das ganze Feld abgewartet. Oh, Wand geküsst. Nein. Frontflügel weg. Ah, Schade. Mann! Es wäre immer so stark. Es wäre wirklich immer so stark. Ich bin jetzt wieder 2 Zehntel schneller gewesen. Ich habe schon Stau bei Pit Exit, was ist da los? Ah, ja, jetzt kannst ist du vorbei. noch eine fahren? Nein. Nein, weil ich muss Frontflügel wechseln, weißt du? It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Perez, Charles Leclerc, Shepard. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Norris, Sainz, Ricardo, and Pierre Gasly. Fernando Alonso, the captain, Sebastian Vettel, and Tsunoda. Raikkonen, Stroll, George Russell, and Nikita Mazepin. Mick Schumacher and Nicholas Latifi. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Hast du die Startaufstellung auch angeschaut? The Captain. Ja, sechsmal geändert. Das ist The ganz Captain. gut. Captain. Da bin ich jetzt schon vom Sockel gekommen, muss ich sagen. Ah, Alter. Ah, ja, jetzt kann ich ja mit Mediums starten. Das ist ja nicht mal so schlecht eigentlich. Ich kann es aber nicht ändern. Und weil er will, dass ich mit Mediums starte und nachher auf Hards gehe. What the fuck? Sie will einfach mein Rennen komplett zerstören, weißt Das du? ist wirklich so, ah, nein. Ich gehe in den Du letzten startest fünf, nicht. ich gehe die letzten fünf Runden gehe ich auf Softs. Oder sechs Runde. Ich mache 6, 7. Das Ding ist, bei diesen 25% Rennen macht es leider, es macht wie zu wenig grossen Unterschied. Ja, mal, du kannst halt am Schluss bist halt schon schnell mit Softs, muss ich schon sagen. Ja, das auf jeden Fall. Frische Und in Softs. Russland lohnt sich schon, das einmal zu switchen. Ja. Gut. Oh ja, gut Start gehabt. Wow, ich auch. Oh mein Gott, was habe ich für einen Bombenstart gehabt? Lovely. Gerade direkt hinter dem Sainz. Hauptsache mir kommt er schon sagen wegen dem Motor. Oh mein Gott, Perez hat sich Oh rausgedreht. mein Gott, Perez. Der ist in der Wand. Oh, Safety Car. Safe. Alter, jetzt haben gerade wieder 10 Plätze verloren. Oh mein Gott. Ich bin einfach auf Platz 4. Ja, er fährt weiter. Ich bin einfach auf P4. Alter. Aber Frontflügel wieder safe weg. Er ist gerade aus die Bande rein. Ja, das vielleicht. Alter, what the fuck? Ich bin auf P9 vorgefahren. Mit Mediums. Ich bin auf P4. Wow, was? Oh, stimmt, du hast ja die Mediums drauf. Wenn ich es halten kann, wird das brutal werden. Ja, same. Also, Sainz mag ich jetzt gerade noch so. Gerade nachher, aber am Start ist ja KI immer ein bisschen langsamer. Aber wenn ich kann mithalten mit der vorderen Gruppe. Sheesh! Okay. Ich habe einfach mehr Speed als der Verstappen auf der Gerade. Ja, Honda-Motor ist ja nichts. Stimmt nur schön. Oh mein Gott, Fast weggedreht. ich muss so vorsichtig in die Kurve hineinlenken, weil ich einfach Schiss habe, es dreht mich weg mit den Mediums. Ja, also ich spüre gerade das Dirty Air, hure, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, das Problem ist, dass der Verstappen eben auch DRS hat bei mir, wegen dem komme ich nicht recht dazu zu überholen. Jetzt, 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 vielleicht Sainz. Sainz geht Gasly, Gasly, ich habe DRS. Oh, Sainz aussen an Gasly. Ich bleib mal ein bisschen zurück und schau nur zu. Wheel to Wheel. Oh, Gasly fightet das. Oh, jetzt einfach nicht Frontflügel kaputt fahren, bitte da. Oh mein Gott, Gasly hat verdammt verteidigt, hat Sainz hinter sich behalten. Ja, jetzt müssen wir mal im Sainz so ein bisschen angedeutet, haben wir gesagt so, hey Kollege. Sally, kommen da? Achtung. Es wäre mal nice, wenn du könntest ein bisschen verziehen. Oh, ich glaube, Mercedes Boys können das dann auch fighten. Das wäre natürlich genial. Jetzt wird noch schönes Wetter. Ja. Gefällt mir. Oh, ich hab den Gas eins berührt mit Wheel. Oh mein Gott. Oh. Wow. Alter, dass so jetzt der Frontflügel noch dran geblieben ist. Holy fucking crap, Alter, Mann. Ausser der Bottas vielleicht jetzt. Ja, Mercedes Boys am Fighten. Bottas zieht raus. Side by side in die Omega-Kurve. Verstappen ist auch schon bei denen am Arsch jetzt. Sainz probiert jetzt wieder am Gasly innen. Vor mir ist ein Fight um den ersten Platz. Und Sainz ist vorbei am Gasly. Oh, aber Gasly sticht innen der Omega wieder vorbei. What? Mercedes sind hure langsam. What? Der Gasly, Alter. Oh, Sainz, nächste Kurve. Nein, mein Frontflügel. Nein, nein, nein. Nein, ist er weg. Alter, Gasly, yay. Oh, Mann. Oh mein Gott, das ist meine Chance, das ist meine Chance. Drück mich nicht an die Wand, drück mich nicht an die Wand, drück mich Ja, nicht an die jetzt ist er Wand. Komplett weg. Ricciardo hat mir abgefahren. Oh mein Gott, ich bin P3. Nice overtake. Ich bin P3. There's been an incident on track. Ah, Ja, Incident Mann. on track. Push for a safety car right now. Just be careful. Gasly Oh mein hat Gott, so oh mein langsam Gott. rausbeschleunigt dort, dass ich nicht machen konnte. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jawohl, jawohl, jawohl. Fahr, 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 fahr. Bam, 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 bam. Abschalten, verteidigen. An Rand raus. Perez ist, ah, Perez ist 15. Gabriel P1, let's go. Let's go. Ich habe gerade den Perez ohne Frontflügel wieder überholt. There's been Alter Mann, es ist so zum Kotzen. Der Gasly und der Sainz haben so ein Battle gehabt. Ich bin dann einfach hinten nachgefahren und weil aus der Kurve raus der Gasly ein bisschen zurückgesteckt hat, bin ich ihm hinten reingefahren, weil ich so nahe war bei ihm. Alter, mein Puls ist auf 180 gefahren. Ich hab mich nicht haben, ich bin auf P1, Alter. Ich bin fucking P1. Ah Mann, es ist zum Kotzen, Mann. Das ist Ich bin kurz vor wirklich einfach am Überlegen, ob ich soll retiren, Mann. Es schießt Nein, mich komm so jetzt. an, Mann. Ganz Alter, ehrlich, ich so hatte das Rennen so läuft ein jetzt noch, gutes geht's noch Rennen gehabt, Mann. Ich meine Strategie hätte ich so geil können ausfahren. Und dann kommt es einfach wieder so weit, dass wir einfach KI wieder muss denken, so, ja, ich lupfe jetzt zurück und ich fahre ihm hinten rein. Es ist so mühsam, das scheiß Game am Anfang. Ja, wirklich, so Zeug ist eklig. So Zeug ist eklig. Wirst du dann auch bei Monza voll gesehen, Alter, was der Gasly abgezogen hat bei mir, ist so nervig gewesen. Ich noch ein paar Mal angeschaut wieder. Exit. Ah, Nein, es ist so nein, mühsam. nein! Was? Wieso? Jetzt bin ich hinter Ferrari, Red Bull und Mercedes gedroppt. In den Pits. Jetzt habe ich müssen warten. Stopp. Up to speed now. Let's get some Nein! into those times. Jetzt habe ich drei Plätze verloren. Willst du mich Ah, verarschen? ich bin mir und Frontflügel weg. Strategy is Fuck, available. Alter, Mann. Nein. Jetzt kommt VSC. Willst du mich eigentlich verarschen? Nein, Safety Car kommt. Safety, willst du mich eigentlich nüsseln? Ah, so geil. Ah, Das ist gut für mich. Jetzt kann ich einfach in die Box und nochmal einen Frontflügel holen. Nein. Aber dann, ich glaube, da gehe ich auch nochmal in die Box und mache mir Softs drauf. Ich habe nämlich nochmal ein Set. Oh Vielleicht mein wird's Gott, das war P13. close gewesen. Alter, willst du mich verarschen? Wird mir jetzt wirklich der Rennsieg geklaut? Ja, sorry, die Safety Car Phase ist jetzt von mir ausgelöst worden. Ja, fick dich. Ich habe in der Karriere habe ich eben schon Sochi verloren wegen einer Safety Car, wo ich mit dem Verstappen zusammen ausgelöst habe und er das Rennen gewonnen, weil es eine Safety Car gegeben hat. Obwohl ich ihm den Frontflügel Oh, abgeholt ich komm vor Hamilton raus. Wer ist Hamilton erst überhaupt? Oder Bottas? habe. Ich wäre erst. Ja, das interessiert mich nicht. Wer Nein. ist jetzt erst? Jetzt Hamilton. Aus der Box wieder raus. Ich bin erst jetzt. Oh, die haben doch Stau. Ah, jetzt kann ich auffahren. Wow, ich fliege ab! Ich bin weg. Are you alright? Engine off. Du hast ihn im Engine Griff. Bist du retired? What the fuck, was ist das gerade gewesen? Bist du Alter, retired? ich bin so etwas von in die Wand reingedonnert. Ich bin über einen Curb reingefahren und der Sieg hat mit die Luft aufgeschossen. Ich bin wirklich geflogen. What the fuck? Hey, das ist Fuck? jetzt das wieder gewesen. Oh, ich kann schon Alter, mal. Ich hab nur den Himmel gesehen im Fall. What the hell? Ich gemeint, es geht eben nicht, aber nicht schauen. So, let's go. Okay, let's go. Mal schauen, ob wir es neue Punkte schaffen. Ohne Frontflügel zu verlieren. Ja, also da so Schumacher, Russell und so. Oh, wie ein Cover hat, ey. Das ist eben das, man. Die verteidigen viel zu streng. Das ist nicht denen ihr Rennen. Überhaupt nicht. Ja, das ist egal. Kämpfen um jeden Punkt, was es bei P18 gibt. Was für Punkte? Ich fahre so vorsichtig mit der KI. Corner Cut. Ja, ich habe einfach Schiss. Genau Oh wegen mein- dem. Ja, genau also, wegen dem. Ja, aber wie du jetzt in die Kurve hineingegangen bist, Ja. zu Recht hat's dich da gedreht. Das ist einfach, Holy so, shit. so nehme ich den Kahn normalerweise, Alter. Oder ich nicht Ja, aber erwartet, wenn dass einer vor dir ist, kannst du doch nicht so fahren. Du musst Ja. rechnen, dass der auch reinzieht. Das ist genau das Gleiche wie in Belgien. Ja, das ist Dort hat dreimal dein Fehler gewesen. Absolut. Okay, we're monitoring some wear on the ice. Alter, ich bin so Alter, das pissed. ist wieder live. Ich bin so pissed, Mann. Wegen dem mache ich jetzt so Scheiß. Das ist wieder Ferrari-Motor im Rücken. Mazepin ersetzen. Hey, wenn ich auswähle, ich würde zu Williams gehen. Aber wegen dem Motor. Alter, wie du reinstichst, holy shit. Ja, ist mir scheißegal, Alter. Ich bin hure pissed jetzt. Ich versuche jetzt alles, was ich Da kann. P17. Jetzt spinnst du dich noch und dann bist du wieder 18. Ja, genau. Richtig aggressiv jetzt. Da geht der nächste, Alter. Fuck off. Oh. Ich glaube, das hat ihm sein Frontflügel gekostet. Oh, der Bruder nimmt auch noch mit. Ja, This sicher. is your final lap. Final lap of the race. Mazepin. Mazepin. Ja, gut holen. Der lange nicht. Oder? Das wäre ein bisschen too much gewesen, glaube ich. Also ein 110 KI hätte es wahrscheinlich gemacht. Ja. Die hat dann einfach reingestochen. Same Energy. Same Energy. Na, schau jetzt, P15, vielleicht schaffst du es gleich noch einen Punkt rein. Perez ist P10, für Spaß. Ja. Oh mein Gott. Jetzt bin ich So bin ich auch über den hure Curve, aber ich bin unkonzentriert. geflogen. Ja, hast aber auch ein bisschen mehr Speed drauf gehabt. Das ist doch ein Witz. Nein, Alter, und der Safety Car mit Delta. Und der Bottas Nein. gewinnt trotzdem. Wie hat der trotzdem gewonnen? Das kann nicht sein. Na gut, Hamilton war eigentlich vor ihm gewesen. Traditions. Traditions. Er hat auch wieder in Russland, Sochi gewonnen, da gewinnt er immer. Ah, komm, abfahren, Mann. Das ist so Ah, okay. geklaut worden, das Rennen. Ja gut, dann würde ich mal sagen, mache ich halt mal die Abmoderation. Ich kann eh nichts mehr machen. Du kannst ja dann schon die Entwicklungen Ich bin wieder am Manager. Ah, willst du die Entwicklungen machen, oder? Nein, ich mach die Abmod, ich hab keinen Bock mehr. Okay, gut. Ja, also dann würde ich mal sagen, wenn wir beide keinen Bock mehr haben, sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder von F1 2021. Das nächste Rennen ist in Singapur. Und ja, mal schauen, was dort so geht. Also ich bin die Strecke voll gefühlt noch nie gefahren in dem Game. Vielleicht etwa, wenn es hochkommt, etwa fünfmal. Ja, wird sicher lustig und spannend werden, was dort so geht. Lustig. Und falls euch gefallen hat, was wir jetzt da abgeliefert haben, dann bewertet doch gerne das Video, lasst ein Abo da, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und teilt auch sehr gerne das Video. Und ja, dann sehen wir uns, wie gesagt, wieder in Singapur. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, ein schönes Tag noch und ciao! Bye, bye.